What's up mga lods, this is Master Renz and welcome back to my channel. So sa video ito, manonood tayo ulit kay Defend Fight Club na ang pamagat ay Karate World Champion versus Armenian MMA Pro. So ito ay Karate versus MMA. Make sure to subscribe nyo to si Defend Fight Club. So without further ado, let's go sa go! Ich bin 19 Jahre alt, ich habe 10 Jahre Karate-Erfahrung, habe an etlichen Turnieren teilgenommen. Meine größte Errungenschaft war der Platz in der WKA-Weltmeisterschaft im Kumite. Über meinen Gegner kann ich Folgendes sagen. Ich erwarte, dass er im Standkampf mir ebenbürtig ist und auf jeden Fall Paroli bieten kann. Ich denke aber durch mein Gewicht und durch die Karate-Sweeps, die wir lernen, denke ich, dass ich vielleicht etwas besser bin. Mein Name ist Karo Babayan, ich komme aus Armenien. Mein Kampfstil, BJJ, Brazilian Jiu-Jitsu or MMA. Die letzten 10 Jahre Karo Babayan. Ich habe über meinen Gegner erfahren, dass er ein starker Karatiker ist. Schwarzgurt, soll in einer Weltmeisterschaft den dritten Platz belegt haben. Mein Plan ist es, den Kampf frühzeitig zu Boden zu holen und den Kampf am Boden zu beenden. 77 kilograms. Tignan natin, recall ko. 19 years old, tingin ko age to alter. 19 years old, 34 years old yung isa. 181 cm, tapos 186 cm. Mas matangkad siya. Mas mabigat naman to, 93 kilograms, tapos 77 kilograms. Karate versus MMA or Brazilian Jiu-Jitsu. Okay, ito na. Okay, 3 rounds, 3 minutes. Ito. Forward na natin. Langhosen, Arte-Spezialist im Defend. Mein Name lautet Kampfgeist MMA und wir haben heute eine spannende Ansetzung im Defend Fight Club. Wir haben einen Taekwondo-Karate-Spezialisten in Albert und einen MMA-BJJ-Fighter in Karo in den langen Hosen, Albert in den kurzen Hosen. Und das Ganze beginnt mit einem kleinen Abtasten, aber da gibt's einen Kick zum Brustkorb. Albert lacht das Ganze weg und ich habe es gerade schon mal angeschnitten. Albert Taekwondo, Schwarzgurt, sehr, sehr viel Erfahrung, macht ebenfalls bei Weltmeisterschaften mit. Karo auf der anderen Seite Tingin ko may Taekwondo tong si Karo, yung sumipa kanina. Fokussiert sich zurzeit auf Brazilian Jiu-Jitsu, BJJ und MMA, kommt aber ebenfalls aus dem Karate. Das heißt, auch Karo hat hier einen Karate-Background. Das Ganze hat er zu Beginn schon ein bisschen gezeigt, indem er diesen Kick zum Brustkorb gesetzt hat. Und da bin ich mal gespannt, wie es weitergeht. Boom. Albert versucht hier auf jeden Fall mit Leg-Kicks Druck zu machen, versucht hier mit Leg-Kicks die Mobilität seines Gegners einzuschränken, aber bisher konnten die Kicks nicht landen. Auch hier sehen wir wieder einen Leg-Kick, der ins Leere geht. Und hier sehen wir tatsächlich diesen Karate-Background von Karo. Karo versucht hier eher auf die Präzision zu gehen, versucht hier den richtigen Moment abzuwarten, um dann nach vorne zu stürmen, um dann zuzuschlagen oder zuzukicken. Albert ist da doch etwas stürmischer, ist gerade auch im Rückwärtsgang, versucht hier einen Kick nach vorne. Advantage nung isa ni Karo kasi mas malaki nga, mas malapad, mas mabigat yung kalaban niya. Ang gagawin niya, hindi siya makikipagsabayan kasi possible kung makipagsabayan siya dyan, siyang matalo kasi mas malaki yung kalaban niya. Ito yung Karo yung sumisipa kanina. Wie wir das von Lyoto Machida kennen oder auch John Jones. Wieder ein Leg-Kick, der leider nicht landet. Wenn er landen würde, wenn diese Leg-Kicks landen würden, dann würde der Fight auf jeden Fall anders aussehen. Was ist das denn für ein Kick? Mal schauen, ob er hinterher geht. Er geht hinterher. Solid yun na, isa pa nga. Wenn er landen würde, wenn diese Leg-Kicks landen würden, dann würde der Fight auf jeden Fall anders aussehen. Was ist das denn für ein Kick? Mal schauen, ob er hinterher geht. Er geht hinterher. Und das muss es sein. Das kann es nur gewesen sein und das war's auch. Solid yun na. Wahnsinnig schöner High-Kick, der Albert dann zu Boden gebracht hat, mit Ground and Pound gefinished und deshalb schauen wir uns Replay,
Ops, oh. Ayun yung sipa na yung John Jones yun eh. Grabe, solid yung sipa na yun. Oh. Ops, hindi tinamaan, sayang. Ayun, no, boom! Grabe yung impact na yun, no? Ayun na, yun. Advantage na sa kanya yun eh. First round, oh. Panalo yung Caro. Albert, danke erstmal. Grabe yun ah. Ito, i-interviewin na lang sila eh. Pwede panoorin natin. Danke, dass du auch einen sehr weiten Weg extra für uns hergelegt hast. Ich schätze mal wirklich sehr. So, subukan ko i-translate. Sabi, ano, kumusta yung sipa? Malakas ba? Sabi niya, oh, malakas eh. Lakas ng impact. Ewan ka, kung yun talaga. Pero grabe yung impact na yun, yung sipa. Sa napansin ko yun pala, naalala ko kanina, isa sa mga advantage din nung Caro, kasi 34 years old na siya, ibig sabihin, kung sa laban, sa experience, mas lamang nga naman siya din dun. Kasi ito tingin ko baka baguhan lang, baka first match pa nga niya to eh, kaya kinakabahan. Pero, ang ano, yun nga, maraming din siya, kung sa puntos naman, kung lima tumagal ang laban, napapansin ko, mas maraming pinapakawalang strike at puntos itong si Caro kasi ang daming sipa nung pinakawalan niya eh. Puro combo. May mga suntok din pero mostly sipa ang pinakita. Kaya sabi ko kanina pa, tingin ko may nag-taekwondo rin siguro siya. Ewan ko, for me, yun yung na-obserbahan ko doon sa base sa performance niya nung nanalo. Kay Albert naman, bagamat siguro kahate, tingin ko baka makabawi siya sa susunod na laban. Tingin ko na ano lang siya kasi nga sabi ko kanina, advantage yung isa kasi experience eh. 'Di ba 19 years old to, isa 34. So, yun ang tingin kong naging lamang din niya. So yun, gabi, solid yung maganda first round Knockout ka agad. Hindi ko alam kung anong sipa ang tawag din, hindi man head kick eh. Kasi parang paano eh. Kung sa tayo ko parang pa-hook kick ang tumama yung talampakan eh, hindi yung harapan ng, 'di ba sa paa natin, hindi ito yung part ng tumama, parang ito eh, yung sa ilalim, yung talampakan natin. Tama ba? Talampakan ng tawag doon, yung tumamang sipa dito. So, tingnan natin. Ito. Oder zuzukicken. Albert ist da doch ein. Oder auch standen würden. Aussehen was? Dann auf jeden Fall anders aussehen was? Sa talampakan nga, parang hindi ko alam kung talampakan ng tawag. Pero yun, tawa ako, ang ganda ng laban. I-subscribe nyo to, si Defend Fight Club. Grabe, maganda yung laban. So yun, thank you so much. See you in my next video. And mag-iingat po kayo palagi.